Hey Mann! Ein Zehner darauf, dass ich vor dir auf dem Roten Platz bin. Wette gilt. Ich kann es sehen. Ja, pass auf, Mann. Preis wird in diesem Gulag gefangen gehalten. Wir müssen weiter, Elsa. Sie haben uns schon bemerkt. Es wird nicht lange dauern und sie werden den alten Mann loswerden wollen. Immer auf deiner Seite, Roland. Du musst mir nur ein Angriffsziel geben. Ja, boah, wart einmal. Da fliegen die Bomber rum, oder wie? Mit dir hier. Herr Kommandant, Sie werden bombardiert. Hier ist es kalt wie am Nordpol. Geht der dumm, oder wie? Was zur Hölle ist das? Diese verdammten Eisbomber. Wir wussten, dass sie daran arbeiten. Aber wir haben gehofft, dass sie noch nicht einsatzbereit sind. Deswegen wollten wir so schnell wie möglich nach Moskau vorrücken. Die sind schlimmer als diese Schockfroster. Wie konserviertes sibirisches Wetter. Allerdings. Gut verpackt und abwurfbereit für unsere Städte. Wir müssen uns schnell etwas einfallen lassen. Kannst du diese weitreichende Funkstation sehen? Wir nehmen sie ein und benachrichtigen die Generäle. Es wird Zeit, dass wir auch unser neuestes Spielzeug auspacken. Ja, Kumpel, das sehe ich genauso, Kumpel. Melde dich, falls du Hilfe brauchst. Da baue ich gleich mal ein Kraftwerk her. Hellmann zur Stelle. Ja, bitte, was möchte er? Den Preis retten, die Funkstation einnehmen und die Sowjets im Südosten zerstören. Bumm, das packen wir. Wie lautet das Angriffsziel? Alter, meine Panzer auf die zwei. Primäres Missionsziel erhalten. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Dann gehen wir gleich mal ins Baufahrzeug, damit da was geht. Gebäudebau abgeschlossen. Energieversorgung hergestellt. Alter, den Saft haben wir, gell? Erwarte Ihren Befehl. Ein kleiner Torz. Sehr gut. Mann, den Strom brauchst du immer, gell? Flakbunker. Nicht einmal ein Schneesturm kann mich stoppen. Hellmann und Elsa, geht mit mir da. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Gebäudebau abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Pass auf. Kaserne. Für jeden erdenklichen Einsatz. Erwarte Ihren Befehl. Die Panzerfabrik. Sehr gut. Du bist schon aus. Auf Stufe 2 bin ich schon, praktisch. 1000. Können wir das? Geht schon. Gebäudebau abgeschlossen. Ein Exoskelett, schau her. Leichter Panzer. 1050 kostet der. Gebäudebau abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Pass auf, dann brauch ich Pakbunker. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Bauen wir Flak. Forschung abgeschlossen. Erwarte Ihren Befehl. Sehr gut. Bei der 500 gönnen wir. Pionier zur Stelle. Upgrade abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Aha, schau die so. Da drüben stehen sie. Offiziersschule, bitte. Gebäudebau abgeschlossen. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Und da brauch ich gleich mal ein paar Panzer, gell? Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen. Forschung abgeschlossen. Erwarte Ihren Befehl. Brauchen wir mehr Flak oder wie? Wo mal? Gebäudebau abgeschlossen. Pass auf. So, mit Flak. Ein Tiger geht auch, gell? 1000 kostet der. Warte noch ein bisschen. Bis die Kohle stimmt. Herr Kommandant? Wo geht's mit mir da? Da gibt's ein bisschen Öl. Gebäudebau abgeschlossen. Den können wir mehr brauchen. Ist es nicht ein bisschen spät für heute? Pass auf, stromtechnisch. Wie gehen wir noch eins? Sehr gut. Ich meine, den Strom brauchst du immer, gell? Wir werden angegriffen. Die Hinrichtung vom Preis. Du, wart einmal. Wird da Eile geboten? Wo ist denn der? Ihre Gebäude werden angegriffen. Preis retten, oh Gott. Gebäude eingenommen. Komm, Zoppmacher, wir müssen um. Abgeschlossen. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Die Trödel da hinten. Na los, zeig, was du drauf hast. Wo greifen wir so? Ihre Gebäude werden angegriffen. Eine neue Anweisung? Wir warten auf Ihre Befehle. Turm verteidigen. Schon auf dem Weg, mein Kommandant. Meine Waffe hat eine Chance. Ich will mal gut draufschauen. Bin schon auf dem Weg. Bevor sie den Preis erschießen. Da sind die Amis, oder? Hätt ich gesagt. Preis, Baby, ich komm jetzt. Da steht die Rote Armee. Aber nimmer lang. Ja. Die haben mich schon weggehört. Die Rotbuben. Vorwärts, Jungs! Die sind hier pulverisiert. Ja, das wird schon. 4 Minuten 10, geht ja. Mein Leben für die Ehre. Wodka-Händler. Gibt sowas. Formieren und wir folgen. Zug oder Untergang, Abschaum. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Wirbelwind, komm her, wieder. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wir werden angegriffen. Michelot, mit mir. Alter, die gehen wir, gell? Stellung halten! Du, sag mal, muss ich das einnehmen, kann das sein? Ihr Befehl, Herr Kommandant? Natürlich. Scheiße. Komm, Moment noch. Zu Ihren Diensten. Zur Stelle. Kann sie was einnehmen? Nicht, gell? Typisch Fräulein Adler. Ich folge Ihnen. Hellmann zur Stelle. Alter, wer ist unterwegs? Wie kann ich helfen? Herr Kommandant? Wollen die nicht drei oder wie? Gib mir noch einen. Herr Lanzer, ans Werk. Gewehrschütze angetreten. Also, da sind sie, alle drei. Kriegen die das auf 2 Minuten? Schon, oder? Gehen wir warten. Wir warten auf Ihre Befehle. Pass auf, da unten steht die Verteidigung, oder? Hätt ich gesagt. In Bewegung. Da weiter nix. Wie kann ich helfen? Pass auf, ich komm jetzt. Den Flugplatz. Herr Kommandant. Dann gibt den Airstrike. Erwarte Ihren Befehl. Und er da bastelt mir die V-Raketen. Ein bisschen kleine Vierer, gell? Steht die da gut? Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Gebäude eingenommen. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Also, oben durch. Gebäudebau abgeschlossen. Wie schaut's aus? Die Trödel noch, gell? Hätte doch, Mann. Da sind Sie ja, alter Mann. Preis, wir hauen ab. Es war wirklich nicht einfach, Sie zu finden. Haben Sie ihnen etwas angetan? Verdammt, dass ihr hier aufgetaucht seid, macht mir mehr zu schaffen. Ich dachte, diese Nettigkeiten würden irgendwann. Man hat mich als Köder benutzt. Ich sollte Sie dazu bringen, hierher zu kommen. Das ist eine Falle, eine verdammte Falle der Russen. Was? Herr Kommandant, sowjetische Maulwürfe wurden im Westen gesichtet. Sie werden uns in den Rücken fallen. Wenn das nur unser einziges Problem wäre. Ich habe mitbekommen, dass Sie nicht weit von hier eine Fabrikanlage für Schockfroster errichtet haben. Sie werden uns alles, was Sie haben, entgegenwerfen. Ja, warte mal. Der schiebt ja die Panik, ja? Haben Sie einen riesen Panzer drin? Warte doch. Missionsziel erhalten. Dann sin ma kampfbereit. Dann legen ma los. Also den Preis hab ich gerettet. Und die Schockfroster-Fabrik muss ich vernichten. Wenn ich mag. Wo sollen die sei? Da drüben. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wer greift da? Eine neue Anweisung? Freunde, Feind von hinten. Ja, Herr Kommandant. Oh, wir haben die so. Wir fahren den Feind einfach über den Haufen. Also, der ist schon mal fort. Ihre Gebäude werden angegriffen. Du, sag mal, geht da was? Irgendwo geht da nix. Peitschenbringer verfügbar. Wir werden angegriffen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ihre Gebäude werden angegriffen. So, richtig los, oder? Ja, mal warten. Luftschlag verfügbar. Alter, der hat bei uns meinen Flughafen weggebombt. Der Sack. Bleib mal da. Auf Schnee macht das nicht viel Sinn. Pass auf, dann brauch ich noch mal Forschungslabor. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Bereit, Herr Kommandant. Hellmann zur Stelle. Feuerwerke fertig, Herr Kommandant. Geht mir wieder da. Marschiere los, Herr Kommandant. Was ist denn da hinten? Luftschlag verfügbar. Na los, zeig, was du drauf hast. Hat der bessere Zeit oder was? Aber nicht mit dem Hellmann. Verfügbar. Bei der Fahrraketen einsatzbereit. Aber wenn du mich fragst, da geht ein bissel zu wenig, gell? Kann ein bissel schneller gehen. Pionier zur Stelle. Ihre Gebäude werden angegriffen. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Gebäudebau abgeschlossen. Verdeckte Operation. Mit Raketen. Vorwärts, Jungs! Und noch mehr Schockfroster. Formieren und mir folgen! Jawohl. Bereit für den Kampf! Folgt mir, Kameraden! Gebäudebau abgeschlossen. Ein Glück, dass die nichts aushalten. Wie lautet das Angriffsziel? In welche Richtung? Entfernung? Bei der hat noch eine Ladung Panzer, gell? Zur guten Verdauung. Das rüsten wir auf. Held wurde befördert. Eiserne Faust, einsatzbereit! Upgrade abgeschlossen. Wie schaut denn aus mit Stufe 3, ha? 5000? Tut mir leid. Ja, pass auf. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Ja, Doktor Wurfrahmen, gehen wir wieder da. Schon unterwegs. Feindliche Flugzeuge! Auf ins Zielgebiet! Ob Tag oder Nacht. Bei der Tipp wieder. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Zur Verteidigung, gell? Kharkov. Ein schwerer Panzer, schau mal dieses Ding an. In welche Richtung? Bumm, jetzt geht's rund. Wie lautet das Wir greifen an. Angriffsziel? Wurfrahmen bereit. Raketen unterwegs ins Zielgebiet. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Das kann man mit Lack wieder in Ordnung bringen. Artillerie hier. Du, warte mal, Los in Bewegung. Oh, Scheiße. Feind von links. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Hellmann zur Stelle. Der Schnee verdeckt uns die Sicht. Holt mich durch, die. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Den hat er jetzt erschossen, gell? Norden des Hauses. Ja gut, mit der Maus geht schon. Und diese Monster kriegen wir auch klar. Super im Griff. Gebäude werden angegriffen. Aber er schluckt, gell, das Luder. Jawohl. Vernichtung! Zu Ihren Diensten. Ja, Mikhailov, die dumme Sau. Der wollt auch sei Watschen haben. Da kommt er mit der Flugabwehr daher. Braucht er nimmer. Warte auf Ihre Befehle. Ihre Gebäude werden angegriffen. Eine neue Anweisung. Der greift an. Wir fahren los, Herr Kommandant. Pass auf, ich brauch noch eine Flugabwehr. V-Rakete verfügbar. Wir werden angegriffen. So, nochmal, Kumpel, gib mir her da. Sehr gut. Braucht einen Flammenbunker. Wie lautet das Angriffsziel? Hindernisse. Egal. Die Funkstation. Oh Gott, wie komm ich da uff? Da hinten rundum. An unseren Ohren sind die Kugeln vorbei. Eine mobile Artillerie, schau mal die so. Ihre Gebäude werden angegriffen. Schon unterwegs. Gebäudebau abgeschlossen. Wir warten auf Ihre Befehle. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Da kommt der Bomber daher. Ihre Gebäude werden angegriffen. Niemand kann sich Cornelius Stahl entgegenstellen. Forschung abgeschlossen. Das haben wir, wie schaut's denn aus? Mit die Fallschirmjäger, komm ich um. Wahrscheinlich eher nicht, oder? Hätt ich gesagt. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen. Oh Gott, schau mal das an. Hellmann zur Stelle. Befehl? Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Das ist sau. Der kriegt von hinten noch. Ihre Gebäude werden angegriffen. Wo ist der Feind? Es werden keine Gefahren, hält das nicht mehr lange durch. Ihr Wunsch ist mir Befehl. Rächt mich, Männer! Oh. Was für eine Dummheit! Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Das sind meine Baufahrzeuge. Alle fort, oder wie? Freunde, wir rüsten auf. Mit allem, was wir haben. Dann wird das schon. Die V-Raketen. Sind die angekommen? Nicht, oder? Denk ich mir. Fallschirmspringer verfügbar. Pass auf, machen wir die Reparatur. Für zwischendurch. Erwarte Ihren Befehl. Forschung abgeschlossen. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Und einen Flakbunker her. Zu Ihren Diensten. Wird gemacht. Artillerie, in welche Richtung? Entfernung? Die Scheinwerfer nach oben richten. Ja, pass auf. Den nehmen wir mit, gell? Den brauchen wir auch. Bereit, in welche Richtung, Herr Kommandant? Meine Helden gehen mit. Forschung abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Die Verteidigung da hinten halt, oder? Jetzt emol. Forschung abgeschlossen. Ein Kriegszeppelin. Brauch ich den? Wir werden angegriffen. Bei der V3, dauert noch. Abgeschlossen. Ja? Was immer Sie wollen. Bei der Reparatur, kleine Vierer. Forschung abgeschlossen. Die Heimatfront, wo kriegen die? Ja gut, laaft noch. Forschung abgeschlossen. Die Heimatfront, Upgrade, jetzt. Der Hummel, eine Artillerie. Bitte besser. Alter Wurfrahmen, schon, oder? Forschung abgeschlossen. Wo mit drei? Ihre Gebäude werden angegriffen. Wer greift hier an? Ja, die Sau. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Brauche ein Angriffsziel. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Werkzeugkasten einsatzbereit. Forschung abgeschlossen. Upgrade abgeschlossen. Hellmann zur Stelle. Rückzug oder Untergang! Abschau! Wir werden angegriffen! Wo ich kämpfe, lauert der Tod. Artillerie hier. Sie werden nie erfahren, wer Sie auf dem Gewissen hat. Also, Burm, wir greifen an. Gespeichert hab ich, kann nix mehr passieren. Zu Ihren Diensten.